Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Wir sind in der Wüste mit kleinen, kleinen Würmli. Ja, wenn man vom Teufel spricht. Da hat irgendwie noch Lava oder so, wo irgendwie nicht erkaltet. Egal, wie oft dass wir da sind. Oh Gott. Ich will eigentlich gar nicht wissen, was die Geräusche macht, wisst ihr noch? Aber ja, wir müssen eh da runter. Funk. Was sind ihr? Ich sehe aus wie die kleine böse Variante von den Viecher vorne, die ich das letzte Mal bekämpft habe, bei der Quälerin. Und eigentlich auch bei der. Du stirbst auch noch, please. Auch bei der, wie heißt die? Die Verräterin. Oder so irgendwas hat sie doch geheißen, oder? Kann das sein, dass das irgendwie sechs, vier oder so, vier Schwestern sind? Und die haben alle die gleichen Babys, einfach in unterschiedlichen Farben. Weil die Entwickler zu faul sind zum neue Monster machen oder zu wenig Geld haben. Das kann ja immer beides sein. Was zum Fick ist? Also, die Viecher sehen richtig hübsch aus. Muss man jetzt also tatsächlich sagen. Wahrscheinlich jetzt hure lang gedauert, um den scheiß Wurm zu machen. Er hat jetzt keine Zeit mehr gehabt, um sich andere Viecher auszudenken, was könnte da nicht platzieren? Er sagt, ah, machen wir einfach einen Reskin von denen, die wir schon haben. Gemerkt doch eh niemand. Ich muss auch leider sagen, doch, ich hab's gemerkt. Vögelchen? Ich hätte gerne ein bisschen Leben gehabt, um ehrlich zu sein. Ich weiss jetzt nicht, soll ich innen oder außen rauf? Das sieht aus wie eine Kiste vielleicht. Oh. I've got a feeling, das könnte mich zermatschen. Kann mal aber, danke. So. That's interesting. Dankeschön. Wo genau ist das abgekommen? I don't know. I don't know. I'm no Superman. Nein! Okay, ich habe es überlebt. Und offenbar muss ich sogar da hin. Nein, aber ich komme wieder rauf. Hat's denn da unten irgendwas? Ich dachte, ich lande jetzt im Sand und bin tot. Wurmfutter. Es hat irgendwie nichts, hä? Hätte ja können sein, dass es da eine Kiste hat. Aber es könnte sein, dass das Bohrdings da, wo auch sehr interessant aussieht, irgendwann nochmal einen Tunnel grabt oder so. Wo genau? Wo genau, wenn ihr das ich angegangen? Hä? Moment. Moment. Ah. Da, wenn er das ich angegangen. Also erklärt einiges. Okay. Was haben wir da? Eine Kiste und noch mehr Zeug. Und ich kann kaputt machen? Fragezeichen? Tatsächlich. Kiste. Nein. Aus. Böser Krieg. Da. Und noch mehr Seelen für uns, die wir nicht brauchen können. Also ich meine, wir könnten sie schon brauchen. Kann ich mich nicht da dran hangeln? Es geht doch so aus, als könnte ich mich da dran hängen. Offenbar nicht. Mal schauen, wo ist jetzt das Ding gelandet? Das müsste wahrscheinlich irgendwo da unten sein, nicht? Ah, tatsächlich. Eine Chronosphäre. So. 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 Nein. Pack deine Klinge weg. Oh. Hallo Wurmi. That was a close one. Ey, die Viecher. Junge. Und die erwartet uns jetzt überall. Super. Dort oben hat's noch etwas. Seht ihr das? So, dort so. Aber ich weiß nicht, wie ich dort raufkomme. Oder? Oder ist das einfach eine Lampe? Dort hat's auf jeden Fall noch eine Kiste. Oder habe ich die auch schon gefunden? Wow! Wow. Wow. Könnt ihr mich in Ruhe sightseeing lassen, please? Ich habe mir gerade all die schönen Sehenswürdigkeiten da angeschaut. Und ihr wollt mich einfach stören. Was habt ihr jetzt davon? Nicht einmal Panzerung hilft euch. Selber schuld. Funk. So. Hätten wir den auch erledigt. Vor allem, ich finde es lustig, dass es in solchen Wüsten immer so riesige Felsen hat. Oh! Jüng! Uncool! Stop that shit! Weißt du, wieso macht ihr das erst jetzt? Wieso hat die Brücke überlebt, bis ich da ankomme? Das sind aber so die Fragen, die ich mir stelle. Wenn ich nicht gerade am Gähnen bin. Tut mir leid. Ja. Ich habe irgendwie das Memo noch nicht bekommen, kann das sein? So nach dem Motto, Krieg, hat einen Haufen von uns getötet, hat schon einen Haufen Seelen bekommen, er ist voll stark, hat trainiert, hat neue Fähigkeiten. Ach ja, schicken wir zwei, drei Typis entgegen. Das liegt wohl in der Familie. Ich weiß auch nicht. Ich habe immer die gleichen Ideen. Sie kommen immer gleich scheiße raus. Kommen noch mehr von euch? Nicht so, hä? Kann ich tatsächlich? Hey, das ist sogar Stein. Jetzt dort das Tor, wo der Sand zurückhebt? Oder ist das auch ein Tor generell? Das ist tatsächlich ein Tor, wo der Sand zurückhebt. Nach was graben die? Bevor ich jetzt da durchgehe, gehe ich mal da hin. Okay, dort oben haben wir etwas, was ich brauchen kann. Da hinten haben wir nichts, was ich brauchen kann. Da hinten haben wir etwas. Ich frage mich, ob die kontrollieren können, wenn so ein Scheissdreck wächst. Also halt, oh Gott. Nein, oder? Okay. Ich muss also irgendwie zuerst einmal an das Ding herankommen. An das Leuchti. Wahrscheinlich nicht da unten. Vielleicht kann ich ja das Ding noch kaputt machen, dann kommt alles an. That would be interesting, to say the least. Komme ich da? Da komme ich rauf, gut. Hallo, Wirbel, Zwirbel. Ey, es hat doch noch jemand da. Ich hätte ja schon alle gekillt. Ich find, nein. Junge, komm schon. Dankeschön. Gut, also wir haben dieses Ding nicht runtergeschoben. Was passiert? Ja, wir nehmen Schaden. Gut. Hey, sie haben sogar an das gedacht. Es gibt ja Leute, die programmieren so Zeug nicht. Kannst du please loslassen? Dankeschön. Es ist immer so das Klammeräffli, ist unglaublich. Loslassen, Dankeschön. Gut, wir haben es geschafft. Den können wir sogar in Zeitlupe überraschen. Und ich nehme jetzt mal an, tot. Oder fast tot. Was mache ich da oben? Wenn ich mal fragen darf. I have no idea. But it sure seems important. Okay, noch mehr. Dreier-Grüppli. Was ich mein, nicht, dass ich mich beschwere, aber Ja, ihr wisst, glaub, was ich will sagen. Es trägt nicht gerade dazu bei, dass das Spiel interessanter wird. Okay, also da kann man schon mal runter. Das finde ich interessant. Da kann man was in die Luft sprengen. Oh, nice. Ich bin nicht einmal dran gekommen. Ah, Hitbox and stuff. Was passiert, wenn ich ins Sand laufe? Ich will es nicht testen, um ehrlich zu sein. Ich glaube zwar nicht, dass da ein Wurm kann kommen, aber ich will es nicht testen. Wirklich nicht. Es wäre cool, wenn wir die könnten irgendwie in den Sand hineinschubsen und dann einen Wurm zum Fraß vorwerfen. Das muss ich irgendwann nochmal testen. Was ist denn da innen? Was so wichtig ist? Nichts. Wir können es einfach sprengen. Vielleicht machen wir dann den Turm kaputt. Wir können den Turm kaputt machen! Nice! Let's do it! Wackelt das Ding? Oder? Nein, das ist nur der Schatten gewesen. Ich hab gedacht, der ganze Stein wackelt. What the fuck? Haben wir da? Wir können rauf. Okay. Du, ich habe den Schalter schon letztes Mal gesehen. Aha, es geht darum, dass nochmal. Oh mein Gott. Oh mein Gott, seht ihr das? Vier Leute. Wir können sie sogar dort reinschmeißen. Autsch. Und tot. Tot. Oder jetzt tot. Und tot. Und tot. Ah, es kommen noch mehr. Aber immer schön so, dass sie nur gegen 3, 4 aufs Mal kämpfen. Das finde ich sehr nice. Sehr, sehr nice. Nein! Einfach nein! Aber ich finde es schön, dass sie wartet. Eigentlich kann ich wieder den Finisher machen, oder? Aber er muss natürlich wieder mal einen scheiß Schalter umlegen, weil er nichts Besseres zu tun hat. Was sind die eigentlich? Sind die Untote oder sonst irgendwelche Viecher? Ich kann es nicht ganz erkennen. Hey, da haben wir unseren Sprengsatz geholt. Ich will ungern reinschlagen, um ehrlich zu sein. So, ist das jetzt gewesen? Dankeschön. Dankeschön, Dankeschön. Das war eher gewesen. So funktioniert das nicht. Ah, wir brauchen die Zeit. Sphäre, Umkehrer, whatever. Quatsch. Damit wir können. Nein. Damit wir können Zeit anhalten. Und. Wow. Moment mal. Moment mal, Moment mal. Dankeschön, dass du dort runtergehst. Mit so langsam wie immer noch möglich. Nein, Moment. Alter, lass doch einfach los! Wo ist jetzt der Zeitumkehrer? Ist der dort hinten? Muss er fast, oder? Der ist ja mit dem Lift runtergekommen. Aber. Hä? Wie komme ich denn? Moment mal. Wahrscheinlich muss ich jetzt das erste Mal Zeit umkehren. Mit dem Ding da oben. Kann ich das anvisieren? Kann ich tatsächlich. Kann ich nämlich das nehmen. Ohne dass es mich in die Luft sprengt. Kann da runter gehen. Kann da rein gehen. Kann zielen. Und kann das Ganze in die Luft sprengen. Dankeschön. Und alles ist tot. Naja, bis aufs Holz, wo ja eigentlich mit explodieren könnte, aber tut's ja nicht. So, das heißt, ich mache jetzt noch kurz das. Oder? Mache ich noch kurz das? Ich weiß nicht. Na, wenn ich so auf die Uhr schaue, ich hab nicht. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Falls nicht, lasst einen Kommentar an und sagt mir, was ich besser machen kann. Falls ja, könnt ihr auch einen Kommentar anlassen und vielleicht auch ein Like. Und ich hoffe, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Darksiders, wenn wir versuchen, den Turm zu besteigen. Tschüss!